Herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin Cell und heute zeige ich euch, wie man die Fett-Version der PS3 auseinanderbaut. Bevor wir anfangen, müssen wir uns erden. Dafür könnt ihr zum Beispiel einen Heizkörper berühren. Als erstes müssen wir die Öffnung an der Seite öffnen. Dafür benutze ich einen Schlitzschraubenzieher. Dort befindet sich die Festplatte, diese müssen wir als nächstes rausnehmen und können dann die Festplatte einfach rausziehen. Allein von dem Staub darauf erkennt man, dass uns viel mehr Staub im Inneren erwartet. Jetzt müssen wir die Gummidichtung unter dem Sticker entfernen. Damit der Sticker nicht kaputt geht und danach wieder klebt, wärme ich es mit einem Föhn auf. Wie man sehen kann, lässt sich das sehr leicht lösen. Nun, nachdem wir die Gummidichtung entfernt haben, brauchen wir einen T8 Torx Schraubenzieher. Jetzt öffnen wir den Deckel, dazu muss man ihn leicht ziehen und anheben. Dort befinden sich insgesamt 7 Schrauben, darunter 6 lange und eine kurze. Um den zweiten Deckel zu öffnen, muss man einen Haken, der sich oben rechts befindet, eindrücken. Dazu habe ich einen Schraubenzieher benutzt. Einfach so lange rütteln, bis man ein Klicken hört und merkt, dass sich der Haken gelöst hat. Diese PS3 stand leider nur rum und wurde kaum bis nie benutzt, daher ist dort auch so viel Staub. Jetzt ziehe ich meine Handschuhe an und habe auch eine Maske an, die man im Video nicht sieht, da dort viel zu viel Staub lag. Jetzt lösen wir insgesamt 5 Schrauben, darunter 4 kurze und eine lange Schraube, die sich hinten befindet. Und ebenfalls ein Kabel. Bei allen Kabeln immer vorsichtig sein und nicht stark dran ziehen, lieber ein wenig rütteln.
Auch beim Netzteil selbst nicht stark ziehen, sondern rütteln, bis es sich löst. Und das ist gerade mal ein Bruchteil von dem ganzen Staub, den die PS3 in sich getragen hat. Beim Flexkabel dasselbe, ganz vorsichtig den Clip öffnen, das Flexkabel rausziehen und den Clip wieder zumachen. Das Kabel vom Laufwerk auch wieder vorsichtig rausziehen. Nun kommen wir zu den Platinenhalterungen. Dort müssen wir 4 kleine dicke Schrauben entfernen. Jetzt müssen wir insgesamt 11 Schrauben entfernen. Nach den ersten 2 Schrauben das Festplattenkäfig anheben. Das dünne schwarze Kabel sehr vorsichtig rüttelnd abziehen, das andere Kabel genauso. Nun kann man die Motherboard-Abschirmung anheben. Dort ist noch eine Schraube, und zwar die Erdungsschraube, die ein gelb-grünes Kabel zusammenhält. Jetzt kommen wir zum Motherboard selbst. Da dieser mit Wärmeleitpaste an der unteren Metallplatine festklebt, müssen wir sie zuerst von allen Seiten lösen, um sie schließlich anheben zu können. Bei dieser PS3 ist die Wärmeleitpaste schon komplett ausgetrocknet. Die untere Metallplatte können wir auch ganz einfach anheben und kommen zu den letzten Schritten. Jetzt müssen wir 4 Schrauben in allen Ecken lösen und die hintere Leiste anheben. Auch die Abdeckung und die Kühlkörper können einfach angehoben werden.
Nun 3 Schrauben lösen und den Lüfter von der Abdeckung entfernen. Zu allerletzt habe ich den Stromschalter von der Leiste entfernt. Und jetzt wird alles schön sauber gemacht, natürlich alles, was keine technischen Geräte in sich trägt. Am besten 24 Stunden trocknen lassen. Ich habe alles per Hand nochmal gründlich gereinigt, getrocknet und geföhnt, bevor ich es wieder zusammengebaut habe. Dazu mache ich noch ein separates Video. Bis dahin, auf Wiedersehen und danke fürs Zuschauen.